Alle Tiere aus der Schneewelt haben weiches Winterfell Rentier, Eiswuchs, Ziegen, Kinder, Pinguine, Groß und Klein Eule, Leopard und Zeh und Dalle möchten bei dir sein 24 süße Schneetierchen mit extra dickem Winterfell Schau, die Rentierfamilie und Mama Eisbär mit ihren Babys Snow in my pocket zum Sammeln und Tauschen Jockey Blitziosi